Denk ma. Auf dik na röm. So, do haben ma schon widder zwo Clips. So, schnell se einsammeln. So, jetzt geht's aber ab, doch. Warning. Coolant rod 2 offline. Main reactor operation temperature exceeding safe levels. Na toll, jetzt macht er wieder Pause. Und wir sind wieder auf uns alloats gestellt. So, jetzt müssen wir mal schauen. Wegen dem Reaktor. Da geht nix. Irgendwie hör ich da dauernd irgendein Kind woanen oder. Das wird wahrscheinlich von oben kommen. Oh, bin ich runnergefallen. So, wer ist es? Was ist denn das da drin jetzt? Oh, ich mag gar nicht reingehen. Da gehen wir gleich mit. So, mit der Shotgun rein. Und eine falsche Bewegung, wenn kommt, dann pumpen wir die Kreatur mit Blei voll. Help me. Oh, ich hab's geahnt. So, ein PDA, dann haben wir entsperre Tür für Brückefreigabe. Service bridge now operational. Jetzt kann man mal schauen, ob wir dafür vielleicht einen Code haben. Neuer Klonporno. So, hammer kän Code. Tja, dann wird sich nix damit. Oh. Was sind denn diese Dinger? Ach, da geht's weiter. Zugang sicherer. Ach so. Ah, jetzt hat. Lieber mal nachschauen. Hammer schon wieder so einen. Attention. All personnel evacuate the facility. Oh, die machen uns fertig. Hoffentlich kemmen von denen net noch mehr. Oh, leck. Bloß weg jetzt. Ah, so geht's leichter. Im Nahkampf brauchen mer's net kemmen lassen. So. Das letzte Magazin. 84 Schuss hammer noch. Hazard doors sealed. Please contact plant management for immediate assistance. Bereich isoliert. So, dann gehn mer mal da um. Warning. Reactor core temperature 235 degrees Celsius. Braucht Lebenspunkte. Oh, boah, das ist gut. Oh oh. Wo ist der jetzt hin? Der ist auch noch da. Noch einer. So, Schutzwesten. Dann hammer da nix mehr. Attention, all personnel evacuate the facility. So, jetzt hammer Aufzug. Oh, immer runter. Warning, reactor core temperature 585 degrees Celsius. So, der Reaktorkern, der geht jetzt gleich in die Luft. Warning, reactor core temperature beyond acceptable levels. O'Neal, you gotta find that transmission card. If Swann gets his hands on it, I don't know what he'll do. Leck. Die kemmen awwer immer aus dem Nichts. Man sieht die net wirklich, uff emol san se alli do. Oh, so lang mache mer's nimmer. So, was hammer do jetzt? Nix. Wir brauchen jetzt unbedingt emol e Medikit, um dass mer die Lebenspunkte wieder auffüllen können. Do is nix. Do is was. Oh, jetzt kemmen se wieder alle uff emol. Ha! Den hat's erwischt. So, und jetzt? Gibt's do hinten noch was? Na. Jetzt gehn mer. Oh, is das der Reaktorkern? Warning. Reactor core temperature, 900 degrees Celsius. So, jetzt müssen wir uns schicken.